Ich habe so ein unsichtbares Gerät an meinem Ohr. Vielleicht hast du das auch. Das ist so ein Filter. Und mit dem kann ich sehr gut Sachen herausfiltern, die mir so manchmal nicht so passen. Oftmals sind das Anliegen vom Partner, Ehepartner oder so. Und falls du jetzt das Gerät wieder angeschaltet hast, in dem Moment, wo ich das sage, gibt dir jetzt deinem Partner so einen Ellenbogen mal über. Oder das Gestürm der Kind. Oder so Themen, die einem so ein bisschen auf den gehen. Wo man einfach findet, ja, du, schon genug gehört, manchmal auch in den Zeitungen. Ich bitte dich heute, das Gerät auszustellen. Wir wenden uns nämlich so einem Thema zu tun, das viel diskutiert ist, breit diskutiert ist, auch gerade öffentlich. Und vielleicht dich manchmal ein bisschen nervt, weil du denkst, ich habe es langsam gehört. Und sowieso in der Kirche redet man ja immer drüber. Und das ist Volkskrankheit, Einsamkeit. Ich habe mich vertieft damit auseinandergesetzt im Vorlauf zu dieser Predigtserie. Und es sind erschreckende Fakten, die uns hier präsentiert werden. Jede dritte Person in der Schweiz bezeichnet sich als einsam. Das ist so weit gekommen, dass die Weltgesundheitsorganisation, die im Moment ja wegen der Affenpocken in den Medien ist, letztes Jahr, 2023, Einsamkeit zum globalen Gesundheitsproblem erklärt hat. Also durchaus eine aktuelle Thematik. Statistiken sagen, Einsamkeit ist gleich schädlich für die Gesundheit wie 15 Zigaretten pro Tag. Das ist durchaus eine gewisse Anzahl. Und es gibt auch so Forschungsstudien, die zeigen, dass Einsamkeit Stress verursacht und uns psychisch wie auch physisch beeinträchtigt. Wir reden hier von höherem Sterberisiko, Herz- und Kreislauferkrankungen und Depressionen, Angstzustände. Das ist so die Liste, die berichtet wird. Dass das irgendwie besorgniserregend ist, hat man wahrgenommen. Darum wird darüber geschrieben und berichtet. Und man hat es auch politisch wahrgenommen. Und so hat im Jahr 2018 Großbritannien als erstes Land auf dieser Welt ein Ministerium für Einsamkeit ins Leben gerufen, um dem Thema irgendwo auch politisch Stimme zu geben. Und in der Zwischenzeit hat sich das so ein bisschen einbürgert und man sieht, dass das an verschiedenen Orten, in verschiedenen Ländern, unter anderem auch in Deutschland, so ist und auch in der Schweiz redet man über das. Hinter diesen Initiativen liegen Fakten und Studien. Eine, die ich noch spannend gefunden habe, um vielleicht einfach auch noch so zu bringen, damit wir sehen, wie es uns betrifft, ist folgende. Die sagt, Gemeinschaft und Beziehungen haben einen grösseren Einfluss auf unsere Gesundheit als der Einfluss von körperlicher Aktivität, also wie streng du schaffst oder wie du dir gut tust, die Höhe von deinem Alkohol oder von deinem Medikamentenkonsum. Man hat das erforscht bei Patienten, die einen Herzinfarkt hatten und man hat ihre Genesung angeschaut und man hat gesehen, dass Gemeinschaft und Beziehungen einen stärkeren Einfluss haben als die anderen Faktoren. Also da ist etwas vorhanden. Und ich glaube, das ist immer ein gutes Zeichen, dass wir unseren Filter ausschalten sollten und sagen, wir müssen hinhören, sowieso als Nachfolgende von Jesus. Wo wir irgendwie auch berufen sind, um unsere Welt um uns herum wahrzunehmen, zu spüren, was abgeht und was beschäftigt. Und so uns dann natürlich auch Gedanken machen, hey, wo betrifft uns das? Sind wir vielleicht selber betroffen? Vielleicht ist es ein Wort, das bei dir auch etwas auslöst, Einsamkeit. Wo sind Menschen um uns betroffen? Und natürlich auch, hey, hat der christliche Glaube irgendetwas dazu zu sagen? Und ehrlich gesagt, in dem Fall recht viel. Weil das Thema, das dieser Einsamkeit gegenübersteht, nämlich Gemeinschaft, zieht sich wie ein roter Faden durch die Bibel. Immer wieder kommt das. Und darum lade ich dich herzlich ein, wenn du heute da drin sitzt und wo der Timon dich begrüßt hat, denkst hast, Gemeinschaft, das Thema ist so sicher wie das Amen in der Kirche. Logisch kommt es wieder. Ganz ehrlich, ausgelutscht habe ich schon gehört. Habe ich heute eine einfache Antwort. Gewöhn dich besser an Gemeinschaft. Gewöhn dich an Gemeinschaft. Es ist wichtig, dass wir darüber reden. Natürlich auch mit dem Augenzwinkern, aber ich hoffe, ich kann euch heute auch mitnehmen, um zu entdecken, wieso das Thema wichtig ist, wo es uns betrifft. Gewöhn dich an Gemeinschaft ist nicht nur ein Befehl, wo wir euch einprügeln wollen und sagen, jetzt musst du einfach und es ist wichtig. Nein, es hat ein Wortspiel da drin. Wir reden nämlich da dabei von einer geistlichen Gewohnheit. Gemeinschaft ist wie so viele andere Sachen, wie dass du dein Glaubensleben pflegst, indem du betest, indem du die Bibel liest. Etwas von dem, wo man eine geistliche Gewohnheit nennen kann. Und wenn wir in dieser Serie über Gemeinschaft reden, dann reden wir über sie als so eine geistliche Gewohnheit. Geistliche Gewohnheiten, das sind so Rituale, die wir in unser Leben integrieren, die uns helfen, um auf Jesus ausgerichtet zu bleiben. Und ganz wichtig bei diesen Gewohnheiten ist etwas. Sehe sie nie als Ziel an, sondern sie sind immer nur Mittel zum Zweck. Und der Zweck ist der, Jesus ähnlicher zu werden,
Gott im Zentrum zu haben von deinem Leben. Aber all diese Gewohnheiten können helfen, dorthin zu führen. Aber wenn Gemeinschaft in Gott wird, ja, dann ist es nicht mehr so gut. Genauso viel, wie wenn das Bibellesen dein absoluter Gott wird und alles andere darunter leidet. Oder dein Gebetsleben und niemand mehr sonst um dich herum profitiert. All diese Sachen sind Wege, die dich auf Gott hin ausrichten sollen. Mit so geistlichen Gewohnheiten versuchen wir auf Dinge zu fokussieren, die uns in Nachfolge stärken. Und in dem Sinne sind geistliche Gewohnheiten so wie so eine Rankhilfe. Wer von euch ist Hobbygärtnerin oder Hobbygärtner? Doch einige. Vielleicht habt ihr so eine im Garten. Ich brauche eine für den Hopfen bei uns, weil der wächst irgendwie 6-7 Meter pro Saison. Faszinierend. Aber da musst du eine Rankhilfe geben, dass er sich anziehen kann. Es geht nie darum, dass die Frucht dann das sein soll. Aber eine Rankhilfe sind die geistlichen Gewohnheiten, die helfen, dass dein Leben in eine gewisse Richtung laufen kann wachsen, sodass dann Frucht entstehen kann. In dem Sinn fördern eben geistliche Gewohnheiten geistliches Wachstum. Was meine ich mit geistlich? Mit geistlich meine ich dein ganze Sein, so wie dich Gott gemacht hat. Lieb und Seele, dein Innere und dein Äußere. Das, was er in dich hineingehaucht hat. Dass du kannst mehr zu dem werden, was er mit dir geplant hat. Und natürlich dazu brauchst du die Hilfe vom Heiligen Geist, der in dir wirkt, der dich beeinflussen soll, der dich führen und leiten soll. Das ist Gott bei uns, jetzt in dieser Zeit. Jesus hat gesagt, er ist der Versprochene, der kommt, anstelle von ihm. Die Gewohnheiten sollen unser Leben positiv beeinflussen und gute Rahmenbedingungen schaffen, damit unsere Leben zum Blühen kommen und wir können sagen, dass unsere Leben gottwärts ausgerichtet sind. Also, Gemeinschaft als eine geistliche Gewohnheit. 2 Vorbemerkungen für diese Serie. Es ist eine Serie. Das ist noch so eine Vorbemerkung. Das ist noch Vorwort. Es ist eine Serie. Somit, ich kann heute euch nicht alles mitteilen, was uns auf dem Herz brennt zu dem Thema, sondern hey, schaut doch, dass ihr könnt die 4 Teile irgendwie mitnehmen, weil die ergänzen sich auch, wo wir jetzt werden heute reinstarten und dann weiterführen. Die 2 Vorbemerkungen, jetzt Vorwort. Das erste ist, wir legen in dieser Serie den Fokus auf eine christliche Gemeinschaft. Jetzt, mir ist bewusst und wir ermutigen die Menschen auch dazu, bitte habt nicht nur Christen in eurem Umfeld, sondern lebt in der Gemeinschaft mit den Menschen um euch herum, überall, wo ihr seid. Der Fokus in dieser Serie wird dort liegen, wir sagen, hey, Beziehungen mit Menschen, die den gleichen Ausrichtungspunkt haben wie du im Leben, die sich auch gottwärts möchten entwickeln und ausrichten. Das zweite Vorbemerkung ist, eben 4 Sündigen liegen vor uns und wir legen verschiedene Schwerpunkte. Und wir werden an jedem Sonntag irgendwo eintauchen in die Lehre über die Gemeinschaft, die die Bibel hat. Und dann aber auch versuchen, praktisch zu werden. Und wir machen das anhand von so 4 Schwerpunkten, die wir symbolisiert haben, mit so 4 Icons. Bei der einen von euch kommt jetzt die Erinnerung auf, stimmt, das haben wir schon mal gehabt. Ja genau, vor einem Jahr haben wir eine Sabbatserie gehabt. Auch eine geistliche Gewohnheit. Und auch so 4 Schwerpunkte. Und wir werden heute auf den ersten eingehen, da geht es um sehr enge Menschen um einen herum, so die 2 Persönchen, die sind. Dann werden wir nächsten Sonntag ein bisschen grösseren Kreis anschauen. Ja, siehe da, das könnte unter anderem vielleicht Small Groups sein bei uns. Dann schauen wir die Kirche, Gemeinschaft an, Gemeinschaft als Kirche. Und dann aber auch noch die weltweite Liebe der Gläubigen. Also da kommt noch ein bisschen etwas, wir dürfen euch darauf freuen. Zum Anfang steigen wir ein in die Bibel. In die Geschichte von Gott mit den Menschen. Und wir gehen mal so dem Faden an von der Gemeinschaft. Und anfangen möchte ich damit, dass wir einen Text lesen aus dem 2. Kapitel der Bibel. Ein berühmter Text, habt ihr sicher schon gehört, wenn ihr schon ein bisschen länger im Glauben unterwegs sind. 1. Mose 2, Vers 18. Gott, der Herr, sagte, es ist nicht gut, dass der Mensch allein ist. Ich will ihm jemanden zur Seite stellen, der zu ihm passt. Das Thema von der Gemeinschaft taucht schon am Anfang der Bibel auf. Es ist in die Geschichte der Schöpfung eingewoben. Gott hat uns zu Wesen gemacht, die gemeinschaftsbedürftig sind. Gott hat das in uns angelegt. Das ist nichts Komisches. Das ist nicht, weil du schwach bist. Das gehört zu dir und mir. Das ist in uns eingewoben. Unsere Bestimmung ist es, das Ebenbild zu sein von Gott. Zu dem sind wir berufen, als allererstes. Und das Wesen von Gott zeigt sich in der Gemeinschaft. Von Vater, Sohn und Heiliger Geist. Sie alle sind anwesend am Anfang. Bei der Schöpfung, wo Gott geredet hat. Und das Wort ist da gewesen, Jesus. Und der Geist hat geschwebt über der Erde. Und so können wir nur in Gemeinschaft die Fülle von unserem Gott repräsentieren. Du kannst ein super guter Christ sein. Du kannst dein Leben perfekt leben. Aber Gottes Fülle kannst du nicht allein darstellen. Nicht allein widerspiegeln. Das können wir nur unter anderem auch in der Gemeinschaft. Das ist ein ganz entscheidender Teil. Ein Gott von der Beziehung kann nur in der Beziehung verkörpert werden.
Wir sind zur Gemeinschaft bestimmt. Und jetzt der Randnotiz, oder Vorwort, dann gibt es Randnotiz, also für ein schönes Dokument, das wir heute durchgehen. Randnotiz, jetzt die einen von euch sagen, Hilfe, das wird mir zu eng. Gemeinschaft habe ich schlechte Erfahrungen gemacht. Christliche Gemeinschaft sowieso, extra vorsichtig zu dir. Und so als Typ bin ich einfach nicht so geschaffen. Und ich kann das extrem gut nachvollziehen. Wir sind unterschiedlichst gemacht, mit unterschiedlichen Persönlichkeiten, mit unterschiedlichen Charaktereigenschaften, mit unterschiedlicher Art, wie wir funktionieren. Und da gibt es Menschen unter uns, die lieben die Gemeinschaft. Die blühen auf in der Gemeinschaft. Und wenn sie so richtig müde sind, dann brauchen sie nochmal eine volle Dröhnung Menschen um sich. Und dann sprießen sie auf. Ich bin das Gegenteil von dem. Ich liebe es einmal, mich zurückzuziehen. Ich liebe es, mal dann einfach Ruhe zu haben. Nur ich und meine Welt. Und so erhole ich mich. Und vielleicht geht es dir gleich und dann will ich dir sagen, auch das hat Gott in dir angelegt. Das ist auch so ein Geheimnis. Beides ist zutiefst in uns drin und in der Schöpfung vorhanden. Gott hat uns unterschiedlich geschaffen. Mit unterschiedlichen Eigenheiten und Persönlichkeiten. Und das ist okay so. Wenn du zu dieser Spezies gehörst, die das eher so ein bisschen schwierig findet, will ich dich trotzdem einladen. Häng nicht einfach ab. Sondern da gibt es etwas an der Gemeinschaft, wo Gott repräsentiert. Da gibt es etwas, wo Gott dir will geben damit, wo dich bereichern darf. Und wir werden in dieser Serie diese Seite der Medaille beleuchten. Das andere kommt dann schon auch wieder mal. Darum bleib dabei. Wir gehen weiter in dem grundlegenden Teil, dem roten Faden an. Was wir dann entdecken ist, die Gemeinschaft ist angelegt, schon in der Schöpfungsgeschichte. Wir sind zu dem bestimmt. Aber was auch gerade klar wird, ist, die Gemeinschaft ist umkämpft. Weil sie ein Merkmal von Gott ist, weil sie ein Wesensmerkmal von ihm ist, schafft das Böse dagegen. Es wehrt sich dagegen. Es kommt rein. Es verwirrt. Es wiegelt auf. Und die Geschichte ist beispielhaft. Wir sehen sie in der ersten Brüderbeziehung in der Bibel. Ja, es fängt schon ein bisschen vorher an, oder? Adam und Eva fangen da aneinander so ein bisschen die Schuld zuschieben, dann Kain und Abel. Erster Konflikt, erster Mord. Aber dort hört es nicht auf. Jakob und Esau, eine Geschichte von Brüdern, die sich verstreiten. Der Josef und seine Brüder, der Mose und seine Geschwister, um nur ein paar ganz am Anfang zu nennen. Und so ist das Muster von der zerbrochenen Beziehungen, ein Muster, das sich auch durch die ganze Bibel durch zeigt. Und für mich ist es in dem Sinn aber auch noch wohltuend gewesen, das zu hören. Weil die Tatsache führt uns vor Augen, dass es uns nicht überraschen muss, dass wir auch heute mit den Folgen von Streit, Konflikt, zerbrochener Gemeinschaft zu kämpfen haben. Individuell, in unserem Leben, aber auch global. In deinem und in meinem Leben. In unseren Ehen. Come on, ich weiss doch, die einen von euch haben gestern Abend noch nie einen Ehekrach gehabt. Ich kenne es. It's part of it. Schwierig. In Families. In Firmen, die einen von euch freuen sich überhaupt nicht auf morgen. Weil sie einen offenen Konflikt dort haben. Weil es schwierig ist. In Nachbarschaften, in Dörfern. Und ja, wir haben Ansätze, diesen Konflikt auszuweichen. Wir haben in unserer Gesellschaft auch viele Möglichkeiten. Rückzug in die Individualität. In mein Game. Wir werden das in dem Verlauf der Serie noch intensiver betrachten. Aber oft langt es nicht. Und da ist schön, dass die Geschichte in der Bibel weitergeht. Es gibt nämlich eine gute Nachricht für die Gemeinschaft. Evangelium von der Gemeinschaft. Die Story von der Bibel zeigt nicht nur die zerbrochenen Beziehungen, sondern sie zeigt auch Wiederherstellung. Und es gipfelt in dieser grandiosen Story, wo unser Glauben ausmacht, dass ein Gott selber, weil er ein Beziehungswesen ist, sagt, ich werde Mensch. Ich gebe mich ab, ich werde ganz wie ihr. Ich werde nicht nur Mensch und lebe unter euch, sondern ich werde sogar euer Freund. Beziehung, Freundschaft, ein Ausdruck für Beziehung, den fast nicht stärker ausdrücken können, oder? Johannes Kapitel 15, Vers 15. Sagt Jesus zu seinen Nachfolgenden, ich nenne euch Freunde und nicht mehr Diener. Stell dir das mal vor, erklär das jemandem, der den Gott nicht kennt. Hey, der Gott will dein Freund sein. Das ist Beziehung pur. Das ist extreme Nähe. Das ist gute Nachricht. Er ist auf die Welt gekommen, selber in menschlicher Gestalt, um die Beziehung zu den Menschen zu heilen, von Gott und den Menschen, aber auch von den Menschen untereinander. Um ein Beispiel zu geben, wie diese Beziehungen heil werden können, anhand von Vergebung, von Entschuldigung und so weiter und so fort. Das werden wir noch vertiefen, von über Sachen hinwegsehen, von einem Schritt auf den nächsten zumachen, von einer umgekehrten Realität. Das zu verkörpern und um ein Beispiel zu geben, so, damit wir heilige Gemeinschaft erleben können. Das ist Evangelium. Das ist grossartig. Das ist etwas, was wir haben in unserer Mitte. Und so hat Jesus die Gemeinschaft modelliert.
Und es muss nicht überraschen, dass er das darum so gemacht hat. Auch in dieser Zeit, wo auch Gemeinschaft etwas Wichtiges war, vor allem auch die familiäre Gemeinschaft. Und er hat das ja sehr plakativ gemacht. Und da möchte ich euch auf eine Stelle mitnehmen, die mich immer noch herausfordert. Und ich finde es irgendwie schwierig. Er hat von Anfang an zeigen, und er hat ein Ziel gehabt, er wollte eine Gemeinschaft modellieren, die Alternativen bietet zu den zerbrochenen Beziehungen der Menschen. Und da gibt es die Situation, der Matthäus berichtet uns im Kapitel 12 davon, wo Leute zu ihm gekommen sind und gesagt haben, hey, Jesus, jetzt musst du kurz rasch Prioritäten richtig setzen, weil deine Mami und deine Geschwister, die warten. Könntest du rasch Zeit nehmen für sie? Und Jesus sagt dann, wer ist meine Mami? Wer sind meine Brüder, meine Geschwister? Und dann hat er auf die Zuhörenden, auf die Leute, die mit ihm unterwegs waren, gedeutet und hat gesagt, schaut, das ist meine Mami und das sind meine Brüder. Weil wer den Willen von meinem Vater im Himmel tut, wer sich an mir ausrichtet, sein Leben in der Nachfolge auf mich führt, der ist mein Bruder, meine Schwester und meine Mutter. Ich finde diese Stelle unglaublich provokant, auch aus der heutigen Sicht. Das macht man nicht. Jesus, das ist unanständig. Das geht nicht. Die Dynamik in dem Text war in der damaligen Zeit noch viel stärker. Blutsverwandtschaft, das Höchste, das du haben kannst. Die Ehre von dem ist über Ehen ausgegangen, über alle anderen Verträge. Deine Familie, die beschützt ist. Deine Familie hat immer den ersten Platz. Was für eine provokante Aussage, die Jesus da sagt. Er sagt, das, was ich modelliere, die Gemeinschaft von den Menschen, die ihr Leben an mir ausrichten, die ist so wichtig wie die Familie. Wie das Engste, was es gibt. Er hat seine Gemeinschaft als einen Familienersatz verstanden. Sozusagen eine himmlische Familie. Und du denkst, ja, schöne, himmlisch nette Familie, ja. Aber er hat es auch nicht theoretisch gemeint, sondern ganz praktisch. Und das hat er modelliert. Und so ist eben die Gemeinschaft von Anfang an ein mega kostbares Geschenk. Und kostbar heisst, es ist extrem wertvoll. Aber weißt du was? Es kostet auch sau viel. Kostbar. Wir können es vergleichen mit so einer Einladung. Und Einladungen sind immer schön, oder? Bis du merkst, ja, du musst ja etwas dafür tun. Du musst dich einladen auf die Einladung. Du musst dich aufs Gegenüber einladen. Du musst dir Zeit rausnehmen. Du musst dich auf die anderen Gäste, die mit eingeladen sind, einladen. Und darin steckt das Geschenk, aber es kostet ja auch etwas. Es ist eben kostbar. Und diesen Kostenüberschlag musst du machen. Und das ist uns ganz wichtig am Start dieser Serie. Hey, wir möchten im Fall die Gemeinschaft nicht romantisieren. Nicht irgendwie das Gute vom Himmel oben absprechen und alle von uns denken, ja, aber ganz ehrlich, ich finde es auch schwierig und so. Die kostet etwas. Wir wollen einen realistischen Blick drauf werfen. Sie fordert uns aus in grundlegenden Punkten. Und man findet sie auch nicht einfach. Und sie kommt einem einfach nicht so zugeflogen, wie das Geschenkchen. Sondern man gestaltet sie miteinander. Sie ist kein Konsumgut. Sie kostet etwas und wird durch das zum kostbaren Geschenk, weil sie auch dich etwas kostet, weil sie jeden von uns etwas kostet. Und wir werden das in den folgenden Sündigen sicher auch noch mehr vertiefen. Aber das Geschenk, das passt mega gut zu heute, weil heute fokussieren wir auf eine ganz schöne Seite der Gemeinschaft. Man denkt zum Anfang eben doch ein bisschen die Jockey-Seite, oder? Und darum ist das Geschenk ein gutes Sinnbild. Wir werden heute auf den innersten Kreis von unseren Beziehungen schauen, dargestellt durch das Symbol mit diesen zwei Männchen. Wir werden heute dort versuchen, das konkret werden zu lassen und werden dort vor allem aufs Schöne suchen, um wirklich zu sagen, hey, ja genau, da hin wollen wir. Und dann sehr ehrlich, aber auch immer wieder anschauen, wo es etwas kostet. Wieso sind wir auf diese Kreise gekommen, von Beziehungskreisen, die es da gibt? Und wieso fokussieren wir auf so verschiedene Kreise in dieser Serie? Es gibt eine Theorie von einem gescheiten Mann, der heißt Robin Dunbar, der lebt noch. Der ist Anthropologe und der hat eine Theorie entwickelt, die extrem populär geworden ist. Und die ist unter dem Titel «Die Dunbar-Zahl» extrem populär geworden. Und er redet von Beziehungskreisen. Und du und ich kennen die, wir haben die auch alle. Und er teilt die auf in so verschiedene Sphären. Und ich habe ein Bild mitgebracht für das, um das kurz einfach zu zeigen. Also da bist du im Innersten, vielleicht noch deine Partnerin, dein Partner, das Nächste, was du hast. Und dann geht es weiter, dann sagt man so einen ersten Freundeskreis, sind vielleicht 5 geliebte Menschen, so ganz enge Freunde. Dann geht es weiter auf so einen Kreis von etwa 15, die Zahlen sind beispielshaft, das kann natürlich variieren, bis hin zu diesen 50 Leuten, die du dann etwa an deine Hochzeit einladest, oder? Mit Partnerin zusammen bist du etwa bei 100, ist noch ein bisschen teuer, musst noch 20 rausstreichen und dann kannst du ein richtig gutes Fest machen, oder? Und dann
geht es weiter bis zu etwa 150, denen sagt man so bedeutsame Kontakte, die man noch haben kann. Das sind die, gemäß Statistik, wo dein Hirn überhaupt fähig ist, dass du, wenn du sie siehst, ihren Namen ziemlich schnell auch weisst. Und nicht musst du sagen, ja, wie ist schon wieder gewesen, sondern wo das eben einfach so geht. Und da haben wir schon das erste Problem. Schaut mal da rein. Ja, Pech gehabt. Könnte schwierig werden. Und ich glaube, darum müssen wir darüber reden. Weil es gibt so Kreise. Und wir können da nicht etwas sein, wo wir nicht sein können. Und darum möchten wir euch auf das mitnehmen. Und einfach das mal als Grundlage. Und wir werden uns heute auf den innersten Kreis mal konzentrieren, also auf den von diesen 5 ungefähr. Und wir wollen die Theorie nicht überstrapazieren. Aber es ist ein gutes Beispiel. Und spannenderweise sieht man, dass so ein bisschen auch im Leben von Jesus, so wie er es modelliert hat. Er hat nämlich so ganz enge Leute gehabt. Wir werden nachher darauf eingehen. Dann hat er die berühmten 12 gehabt. Alles Männer, beim Namen genannt in der Bibel. Aber man weiß auch, dass es einen erweiterten Kreis von Jüngern gegeben hat, Frauen und Männer. Und dann können wir nachher noch so ein bisschen weitergehen und sagen, ja, nachher ist eine Bewegung daraus entstanden. Eine wachsende Gemeinschaft, die über seinen Tod ausgegangen ist, die sich extrem vervielfältigt hat. Und so nehmen wir das als Beispiel, um jetzt auch eben vertiefen. Und ich habe es spannend gefunden, auch das nochmal zu entdecken. Jesus hat ja so die 3 ganz engen Buddies gehabt. Der Petrus, der Jakobus und der Johannes. Und beim Durchgehen durch diese Stelle ist mir aufgefallen, dass er sie in ganz kostbaren Momenten dabei hatte. Einer ist, sie sind die 3 die mit ihm können auf den Berg der Verklärung mit. Es steht, wo er sich in Herrlichkeit gezeigt hat. Man könnte sagen, einer von, so, vielleicht auch das Hoch in seinem Leben. Und die 3 haben es ja so cool gefunden, sie wären gerne dort geblieben mit ihm. Weil, es ist schon noch cool, wenn du zu den VIPs gehörst, die mit dem verherrlichten Jesus dort sein kannst. Also in einem absoluten Moment vom Höch, auch von der Wahrheit, Klarheit, hat er sie dabei gehabt. Und dann der andere, wo mir so als Bond aufgefallen ist im Garten Gethsemane. Sie werden erwähnt, dass sie die waren, die dann mit ihm waren, im grössten Moment der Schwachheit von Jesus. Wo er selber zweifelt hat, ob er als Mensch die Mission kann erfüllen kann. Wo er Gott darum bittet hat, lass den Kelch an mir vorbeigehen. Hey ja, sie sind, glaube ich, in dem Moment nicht die besten Freunde gewesen, wenn man dann so ein bisschen merkt, aber er hat sie dabei gehabt. Und ich habe es irgendwie schön gefunden. Er hat ganz enge Menschen gehabt. Und wir reden heute darum über diese Leute. Menschen, die die innigsten Momente mit dir teilen. Wie Freude, grosse Momente, aber auch Schmerz. Und das ist etwas Wichtiges und ist etwas Biblisches. Und das Buch der Sprüche mit seiner Sammlung an Weisheiten redet auch von so Leuten. Sprüche 17, Vers 17. Ein Freund handelt immer liebevoll. Bist du in Schwierigkeiten, steht er dir bei wie ein Bruder. Da klingt schon wieder etwas von Jesus an. Also es wird gleichgestellt. Ein guter Freund und ein Bruder. Ich glaube, man könnte sagen, enge Freundschaften sind etwas Wichtiges und eben sie sind eben auch ein Teil von dieser geistlichen Gewohnheit von der Gemeinschaft. Und auch da wieder, das kann dich jetzt provozieren, weil vielleicht bist du jemand, der so nach so Leuten sucht. Vielleicht ist es ein Reizwort für dich. Vielleicht löst es Schmerz und Krampf aus. Vielleicht sehnst du dich danach. Vielleicht hast du gerade eine zerbrochene Freundschaft hinter dir. Vielleicht bist du an Einsamkeit erkrankt. Hey, dann möchten wir dir einfach wirklich Mut zurufen. Gib nicht auf. Ja, wir beten um den Mut, dich wieder auf Freundschaften einzulassen. Wir beten um den Mut, dran zu bleiben, weil es ist etwas Wichtiges, etwas, das bereichert, etwas, das eine Rankhilfe sein kann in deinem Leben. Aber ich bin mir völlig bewusst, dass man das einfach immer sagen kann und dass es manchmal aber auch eine andere Realität gibt. Und das soll auch Platz haben in dieser Gemeinschaft. Und gleich möchten wir ermutigen, und ich denke, wie besser können wir es machen, als mit wohltuenden Aspekten von engen Freundschaften. Ich möchte die rausstreichen. Eben wie gesagt, heute gehen wir auf die Jockey-Seite ein. Es gibt dann auch noch ganz viel anderes, was man in Freundschaften lernen kann, auch herausforderndes. Wir werden das in einem anderen Teil so ein bisschen mehr betonen. Weil es ist einfach ein geniales Lernfeld. Für alles, was Beziehungen anbelangt. Für Herausforderungen, für Konflikte, für Umgang mit dem Gegenüber, Meinungsverschiedenheiten und so weiter. Aber es hat einfach ein paar auch ganz kostbare Sachen drin. Und das Erste ist, enge Freunde können einem bereichern, indem sie uns den Horizont erweitern und mit ihrem ganzen Sein wohltuend sind für uns, weil sie anders sind. Freunde haben eine andere Persönlichkeit und eine andere Perspektive aufs Leben. Und es hat mir schon oft geholfen, mit jemandem über etwas zu reden und zu merken, das könnte man ja auch noch anders sehen. Das kann gut tun. Sie können einem zum Vorbild werden im Umgang mit Sachen, wo man selber eher Mühe hat, die einem schwerfallen. Man kann sie um Rat fragen drin. Und sie zeigen auf eine ganz spezielle Art Gottes Kreativität und seine Schöpfung auf. Und das ist wohltuend und bereichernd.
Freundschaften bereichern und erweitern unseren Horizont. Es hört aber nicht dort auf. Freunde sind da, um einen Beistand und Unterstützung zu geben. Und zwar im Alltag, nicht nur am Sonntagmorgen, nicht nur eben dort, wo die christliche Gemeinschaft so auch institutioniert stattfindet. Ein Freund steht dir bei wie ein Bruder, sagen die Sprüche. Freunde gehen mit einem durchs Leben. Sie feiern ohne Neid mit, wenn es dir gut geht. Sie sind im Höch und kommen an deine Seite drin. Aber sie tragen und unterstützen an dem bedingungslos, wenn Herausforderungen zu meistern sind. Wenn du nicht mehr weisst, wie weiter. Es sind die Menschen, an die man sich wenden kann, wenn der Notfall kommt. Die nicht nur in den Bürozeiten erreichbar sind, sondern die auch sonst das Telefon mal abnehmen. Eines von meinen Vorbildern in Bezug auf Lebensgestaltung hat mal gesagt, es könnte sich lohnen, einen Freund in ungefähr 15 Minuten Geh- oder Velodistanz zu haben. Das ist nicht die Wahrheit, aber das ist ein Ansatz. Weil es auch Menschen sind, die man manchmal gerade wirklich braucht und es muss schnell gehen können. Und das heisst auch nicht, dass Freundschaft über Distanz nicht funktionieren können, aber ich habe irgendwie einen hilfreichen Ansatz gefunden, mir das einmal zu überlegen. Weil da, wo ich lebe, da bin ich. Und da brauche ich irgendwie auch Menschen um mich herum. Freunde stehen einem bei. Eine andere gute Aussage, die ich gelesen habe von einem Autor, der ein Buch über Freundschaft geschrieben hat, der Philipp Joner, sagt, Freundschaft ist aktive Liebe. Sie steht, wo du sie auch erfahren kannst, aber natürlich bedeutet das auch selber, dass du dich hingibst. Und bei der Hingabe sind wir wieder bei so etwas, wo uns jemand im Extremmaß vorgelebt hat. Jesus. Das ist absolute Hingabe. Hingabe von der Liebe. Wenn wir uns einander hingeben, diese Freundschaften, dann leben wir in aktiver Nachfolge. Wir werden füreinander zu einer Erfahrung von Christus. Ich finde das schön. Und ich habe es nötig. Jetzt haben wir 2. Bereicherung und Horizonterweiterung, Beistand und Unterstützung. Und das 3., das habe ich einfach übertitelt mit ein wohltuender Aspekt, sind für mich sogenannte Honigworte. Es gibt ein paar so Verse über den Honig in der Bibel. Und einer ist im Buch der Sprüche, freundliche Worte sind wie Honig. Süß für den Gaumen und gesund für den ganzen Körper. Man könnte sagen, es sind segnende Worte. Und ich glaube, Freunde sind unter anderem auch dazu da, um dir helfen können, Gottes Sicht auf dein Leben zu sehen. Und die dir weiterzugeben mit sogenannten Honigworten. Und wir reden nicht so gerne darüber, es geht auch nicht darüber, sich selber immer ins Zentrum zu stellen, aber es kann einfach auch mal mega gut tun, wenn Menschen Gottes Gedanken und Gottes Sicht, und ja, manchmal kann das einem ja auch herausfordern, das muss nicht immer nur einfach ultra schön sein, über einem aussprechen. Das stärkt das ganze Sein, an Liebe und Seele, meinen ganzen Geist. Und ich hoffe, wir haben das alle auch schon erlebt. Und für mich ist da so ein Moment besonders in Erinnerung. Und ich erzähle das, um euch Mut zu machen, auch so Freunde zu sein füreinander, die das auch machen. In einer schwierigen Situation habe ich mal meine engsten Freunde zusammengerufen und gesagt, ich brauche eure Unterstützung, euren Rat. Und wir haben über den gebrütet und ich habe jemanden gefragt, ob er das Gespräch irgendwie leitet, weil selber bist du manchmal so drin, das ist schwierig. Und die Person hat am Schluss ein Element gebaut und gesagt, und jetzt tut der Dani, kommt jetzt einfach noch das Gute von Gott über. Und ich bin dort gehockt und die Menschen haben Sachen über mich gesagt, die ich selber nicht gesehen, die ich selber nicht mehr wahrnehme, wo ich in Situationen, die zu tiefst runtergehen, aber die kennen mich. Die machen es nicht, weil sie nachher etwas überkommen von mir. Das sind Freunde, die in diesem Moment zur Seite stehen und Balsam für deine Seele sein. Oder wie es der berühmte Autor, der Fjodor Dostojewski, sagt, einen Menschen lieben heißt, ihn so zu sehen, wie Gott ihn gemeint hat. Für das sind Freundschaften da. Sie sind nicht einfach menschlich gut und sie sollen auch nicht überhöht werden und nicht das Zentrum von unserem Leben in allem sein. Ja, nicht. Mittel zum Zweck. Freundschaften sind gut, weil sie eine Rankhilfe für unser Leben in Richtung Gott sind. Gemeinschaft ist eben so ein Geschenk von Gott, wo sich insbesondere in engen Freunden zeigen kann. Es ist die innigste Natur von Gott, wo wir unter anderem in Freundschaften erleben können. Schöne Erlebnisse, Segen, Zuneigung, Unterstützung, Beistand. Und für das, da kommen wir so zu der Aktivierung, braucht sicher auch ein gewisses Investment in das. Und mein Wunsch wäre, dass wir heute dort alle provoziert werden, uns zu fragen, hey, wo stehen wir da? Möchte ich enge Freundschaften pflegen? Habe ich das schon? Könnte ich das?
Und so etwas, was mir hilft und was ich immer auch sage den Leuten, ist, hey, fang an, darüber reden mit den Menschen, die in deinem Umfeld sind. Hast du Freundschaften definiert? Vielleicht fängt es bei dir an, dir das mal zu überlegen. Wer ist denn so eine Person für mich? Und dann verbalisier es. Druck es mal aus. Immer mit einem Risiko verbunden. Vielleicht sieht man es manchmal auch nicht ganz gleich. Ja, über das muss man auch hinwegkommen. Und mal sagen, hey, möchtest du so ein Freund sein für mich? Nicht mit 10 Leuten, das geht nicht, aber so 2, 3. Ich finde es extrem hilfreich, dass man über so etwas einmal austauscht, das mal ausdrückt, dass jemand mal zuspricht. Und dann ist natürlich die Gegenfrage, ja, bist du bereit, dich auch in das zu investieren? Das heisst, einmal aktiv zu werden, wenn es sonst gerade sehr viel läuft, sonst gerade andere Herausforderungen anstehen. Hey, die halten das auch aus, wenn es mal nicht geht, das ist alles gut. Aber Begleiter sein, beistehen, Anteil geben und auch segnen. Eine Freundschaft kann nicht einseitig nur um jemanden gehen. Und so möchte ich euch einladen, so auf 3 Gedankengänge. Das erste ist, könnte ich 2 Personen nennen, die ich als enge Freunde bezeichnen würde? Und falls dir jetzt gerade die Gesichter auftaucht sind, dann ist das eine riesige Chance, um über die Qualität von diesen Freundschaften nachzudenken, zu überlegen, wie sie gestärkt werden könnten. Und falls nicht, könnte es eine Chance sein, zu überlegen, ob es vielleicht so potenzielle Leute in deinem Umfeld gibt. So in diesem erweiterten Kreis, wo du aktiv Schritte darauf zu machen, weil sie dir helfen können, gottwärts unterwegs zu sein, ausgerichtet auf ihn. Und sicher ein genialer Start ist auch für das zu beten, mit Gott darüber zu reden. Über die Beziehungen, die wir schon haben. Für diese Menschen. Das löst extrem viel in einem aus. Wenn man für Menschen betet, dann macht es etwas mit einem im Herz. Aber auch für die vielleicht noch nicht da sind. Das Gott ausdrücken, ihm angeben. Sagen, hey, mich schmerzt, ich wünsche es mir. Ihm das zumuten, ihm anvertrauen. Und auch ihm wissen, dass er gesagt hat, ich will dein Freund sein. Er ist in diesem Moment auch da. Jesus will dein Freund sein. Das ist eine Einladung für dich, wenn du einsam bist. Und dann als drittes gibt es ganz viele aktive Schritte zu gehen und die können helfen, dass du Freundschaften gestalten kannst. Und weil das so eine umfangreiche Liste geworden ist, so 10 Punkte, die ich mich inspirieren lassen habe aus einem Buch, habe ich gedacht, ich tue so auf einen QR-Code. Ihr könnt mit eurer Kamera den abfotografieren, ihr kommt gerade auf ein kleines PDF-Dokument. Ich würde euch das gerne mitgeben. In der kommenden Zeit, vielleicht vom Worship, vielleicht sparst du es auch auf. Mal für die nächsten 4 Wochen, wo wir in dieser Thematik werden baden, sagen, hey, ich überlege mir mal. Und mir haben die Fragen gefallen, nicht alle gleich, aber die einen haben so etwas Kreatives drin, wo bei mir anfängt, wo mich ins Überlegen bringt. Hey, wer bin ich? Was macht mich aus als Freund? Und ich finde, es ist ein guter Start, um so einen Next Step zu machen. Das alles immer bettend, ausgerichtet an Gott. In dem Wissen, dass wir auch bedürftig sind, dass er uns Menschen schenkt, dass er uns Leute gibt an Zeiten. Und dass er als erstes kam und gesagt hat, ich will an deiner Seite sein, auch dann, wenn du besonders einsam bist. Dort, wo kein anderer Mensch kann eindringen kann. Ich bin mit dir. Und so möchte ich euch einladen, und die mögen und können, sollen doch aufstehen zum Gebet. Und ich möchte beten für uns als Beziehungsmenschen, als enge Freunde und Freundinnen. Und für das, was Gott noch möglich machen muss, weil es vielleicht noch nicht da ist. Ein Vater im Himmel, ja, wir dürfen dir Vater sagen, das ist so ein innigster Ausdruck von Beziehung. Weil du ein Gott bist, der Beziehung sucht, weil du ein Gott bist, der Beziehung ist, weil du ein Gott bist, der Beziehung lebt. Vater im Himmel, wir kommen zu dir wie zu einem Vater und wir beten für uns als Menschen und für unsere Freundschaften. Ich bitte dich, dass du uns wirkst und in erster Linie vielleicht auch, dass du uns hilfst, deine Sicht über diese Thematik zu haben. Ich bete darum, dort, wo Not ist in Bezug auf Freundschaften, wo Menschen da sind und sagen, ich wünsche mir so sehr. Ich bete, dass du Kreativität schenkst, die Augen öffnest, Menschen schickst, die Freunde werden können, die können für eine Zeit oder für kürzer oder länger so Abschnittsbegleiter werden. Ich bete für Mut, dass wir anfangen darüber zu reden, vielleicht gerade unter den Männern. Das ist manchmal noch ein bisschen schwieriger. Dass du uns hilfst zu verbalisieren, auf eine gute Art, ohne zu klammern, mit offener Hand, dass wir einander auch zum Beispiel werden von dir, dass wir aneinander dich erfahren. Ja, und ich bete wirklich besonders für die leiden unter dem Thema.
Schenk du Heil, schenk du Trost, zeig dich als Freund, als Begleitung. Und ich bete, dass wir keine überhöhten Erwartungen haben. Sie können realistisch sein, im Alltag verwurzelt. Segnet uns. Ich bete auch für die Menschen, die da drinnen sitzen, die das mitbekommen im Livestream, dich gar noch nicht kennen. Jesus, offenbar du dich als Freund. Begegne du ihnen jetzt.